Ja, war ich oft da, aber da hätte ich meine Kinder nicht mitgenommen auf diese Tribüne oder so. Das ist mir die Stimmung oftmals zu kribbelig. Das ist irgendwie bei Pauli anders. Da riecht es aber manchmal auch ein bisschen süßlich. Vielleicht sind die dann auch ein bisschen entspannter drauf. Ich weiß es nicht. Okay. Riecht süßlich. Ich koche mir vorher alle Kakao oder was. Ja, wahrscheinlich. Ja, ich würde jetzt ins ganz Traurige abdrücken. Oh, es geht. Wie heißt er denn? Fingern die Angie. Ja. Naja, aber den kann ich auch nicht. Nur den anfangen. Ich überlege gerade, wie er heißt. Er ist von der Band Ohio. Eier. Und Hai. Die, die jetzt gerade so ein bisschen lästern, den kann ich sagen, komm doch einfach selber mal hier vorbei. Mal gucken, wie du das hinkriegst. Das lästert wer? Weiß ich nicht. Irgendjemand lästert doch immer. Er würde mir mal eben einen Link schicken, wie das Lied heißt. Ja, das kann er doch machen. Er kann hier in den Chat reinschreiben, wenn er will. Das ist kein Problem. Ansonsten Blätter oder einfach weiter? Topscom Red heißt er. Ich hab's. Ich hab's. Okay. Ich hab's. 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 Cauchzeuge. Ich hab's. Ich hab's. Ich hab's. Ich hab's ripped blades 재上面 gehört. Ich hab' meine fundeden Küche und meine patronenacia. Hier Nahegerisch. Es geht weiter. Ich hab's. Your hair is cockscombred, your eyes are viper black Your hair is cockscombred, your eyes are viper black You said every road is a good road Between the next road and your last road And every love is your best love And every love is your last love And every kiss is a good-bye And every kiss is a good-bye I watched you hold the sun And your arms widely bled to death The crew so pale next to you The world is so pale next to you Your hair is cockscombred, your eyes are viper black Your hair is cockscombred, your eyes are viper black Your hair is cockscombred, your eyes are viper black Yeah man Untertitelung des ZDF, 2020